An die Freude von Friedrich Schiller. Gelesen für LibriVox.org von Algy Pagg. Freude, schöne Goethefunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was der Mode Schwert geteilt. Bettler werden Fürstenbrüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Chor, seid umschlungen Millionen, diesen Kuss der ganzen Welt, Brüder, überm Sternenzelt muß ein lieber Vater wohnen. Wem der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele sein nennt auf dem Erdenrund, und wer's nie gekonnt, der stehle weinen sich aus diesem Bund. Chor, was den großen Ring bewohnet, huldige der Sympathie, zu den Sternen leitet sie, wo der Unbekannte thronet. Freude trinken alle Wesen an den Brüsten der Natur, alle Guten, alle Bösen folgen ihrer Rosenspur. Küsse gab sie uns und Reben, einen Freund geprüft im Tod. Wollust war dem Wurm gegeben, und der Cherub steht vor Gott. Chor. Ihr stürzt nieder, Millionen, ahndest du den Schöpfer, Welt? Such ihn über Sternenzelt, über Sternen muß er wohnen. Freude heißt die starke Feder in der ewigen Natur, Freude, Freude treibt die Rede in der großen Weltenuhr. Blumen lockt sie aus den Keimen, Sonnen aus dem Firmament, Schweren rollt sie in den Räumen, die des Sees Rohr nicht kennt. Chor. Froh, wie seines Sonnenfliegen durch des Himmels prächt'gen Plan, laufet Brüder eure Bahn, freudig wie ein Held zum Ziegen. Aus der Wahrheit Feuerspiegel lächelt sie den Forscher an, zu der Tugend steilem Hügel leitet sie des Duldes Bahn. Auf des Glaubens Sonnenberge sieht man ihre Fahnen wehn, durch den Riss gesprengte Särge sie im Chor der Engel stehen. Chor. Duldet mutig Millionen, duldet für die bessere Welt, droben überm Sternenzelt wir ein großer Gott belohnen. Göttern kann man nicht vergelten, schön ist's ihnen gleich zu sein. Gram und Armut soll sich melden, mit den Frohen sich erfreuen. Groll und Rache sei vergessen, unsern Todfeind sei verziehen. Keine Tränen soll ihn pressen, keine Reue nage ihn. Chor. Unsere Schuldbucht sei vernichtet, ausgesöhnt die ganze Welt. Brüder, überm Sternenzelt, richtet Gott, wie wir gerichtet. Freude sprüdelt in Pokalen, in der Traube goldenem Blut, trinken Sanftmut Kannibalen, die Verzweiflung Heldenmut. Brüder, fliegt von euren Sitzen, wenn der volle Römer kreist, lasst den Schaum zum Himmel sprützen, dieses Glas dem guten Geist. Chor. Denn der Sterne Wirbel loben, den des Seraphs Hymne preist, dieses Glas dem guten Geist überm Sternenzelt dort oben. Festen Mut in schwerem Leiden, Hilfe, wo die Unschuld weint, Ewigkeit, geschworenen Eiden, Wahrheit gegen Freund und Feind. Männerstolz vor Königsthronen, Brüder, gilt es Gut und Blut, dem Verdienste seiner Kronen, Untergang der Lügenbrut. Chor. Schließt der heil'gen Zirkeldichter, schwört bei diesem goldenen Wein,
dem Gelübde treu zu sein, schwört es bei dem Sternenrichter. Rettung von Tyrannenketten, Großmut aus dem Bösewicht, Hoffnung auf den Sterbebetten, Gnade auf dem Hochgericht. Auch die Toten sollen leben, Brüder, trinkt und stimmet ein, alle Sünder soll vergeben und die Hölle nicht mehr sein. Chor. Eine heitere Abscheidsstunde, süßen Schlaf im Leichentuch, Brüder, einen sanften Spruch aus des Totenrichters Munde. Ende von An die Freude von Friedrich Schiller. Diese Aufnahme ist gemeinfrei.